Und Gott sprach, es werde Licht, und es ward Licht. Und Gott sah das Licht, dass es gut war. Und Gott schied zwischen dem Licht und der Finsternis. Und Gott nannte das Licht Tag, und die Finsternis nannte er Nacht. Und Gott machte die Ausdehnung und schied zwischen den Wassern die unterhalb der Ausdehnung und den Wassern die oberhalb der Ausdehnung. Und es ward also. Und Gott nannte die Ausdehnung Himmel. Und Gott machte die beiden großen Lichter. Das große Licht zur Herrschaft des Tages. Und das kleine Licht zur Herrschaft der Nacht. Und die Sterne. Und Gott setzte sie an die Fläche des Himmels. Zu leuchten auf die Erde. Und Gott schuf die großen Seetiere und alles Lebenatmende, das sich regt, wovon die Wasser wimmeln nach seiner Art. Und alle Vögel mit Schwingen nach ihrer Art. Und Gott sagten Gott. Und Gott segnete den siebten Tag und heiligte ihn. Denn an diesem Tag bot er von all seinem Werke das Gott geschaffen, um es zu fertigen. Untertitelung des ZDF, 2020